Okay, also, 6. Lagerfeuer, 24, 48, 72, 96, 120, 144, Touchdown. Okay, wichtig ist bei Blut, nicht verarschen lassen. Sobald man nicht mehr das Geld hat für das Hotel, muss man selbst so sehen, wie man das Blut aufbaut. Wenn man zu wenig Blut hat, dann muss man sich ins Bett legen. Hat man wieder ein kleines bisschen Blut, kann man wieder aufstehen. Wenn man zu wenig Blut hat, dann wird man wieder müde. Also checkt ihr das. So, dass ihr es checkt. So, oder so, oder. Okay, ihr checkt es so. 6. Lagerfeuer, okay. So, gerade hier Richtung Schussbereich, Erdgeschoss, Wanderkomplex. Versucht irgendwo das Beste zu machen und so. Jetzt, wo es warm ist alles okay, aber sobald es regnet, sobald es kalt wird, Sachen sind halt weniger Leute irgendwie unterwegs. Aber dass sie dann halt irgendwie so ein Zeug so macht, so irgendwie so ein Zeug so, hey, yo, man, what's up? Sachen, versuche ich das Beste zu machen, um mein Blut aufrechtzuerhalten, denn den Kontakt zur Abfahrtsstelle ist halt wichtig. Und wenn man hier blutlos rumläuft und sich irgendwo auf die Kraus schwälzt und das Leben geht kaputt und jegliche Sachen, das bringt alles nichts. Sachen, versucht das Beste zu machen und achtet auf die Informationen, das ist der gebundene Ball, was ich mache, damit ihr es schafft. Also das, damit ich es auch selbst schaffe. Und ja, okay, und wenn hart auf hart es kommt, ja, jeder versucht das Beste zu machen, jeder muss selbstständig, ob C212, ob Einzelpflanze, ob Einzelperson, also wir, ob Einzelperson, einzeln, muss jeder ein Einzeltor schießen. Sachen, das ist die Gerechtigkeit, das ist die Zärtlichkeit, damit man Dummschwätzer, Sachen, die irgendwo groß die Fresse hatten, ob C212, untereinander, als Familie oder Einzelpflanze, gegenüber Sachen, dass sie sehen können, die Gerechtigkeit ist existent. Sachen. Also keine Angst, wenn sich irgendwo das Feuer ausbreiten sollte. Deshalb dieses hier, das ist mit Stein so, das ist also alles geschützt so. Ich zeige auch so, wie ich dann aufgeräumt habe und so. Also okay, das ist hier das 6. Lagerfeuer und achte das Beste zu machen auf die Information. Die Informationen gibt es in den Abstand, also wo man aus dem Hotel rausgeschmissen wird. Sachen, dort ist dann eine Information, dass man es schafft, wenigstens bis wieder zum nächsten Hotelzimmer. Okay, wir sind Richtung Schutzbereich Erdgeschoss Wanderkomplex. Bin schon mal losgegangen. Ich habe jetzt gerade 144 Stunden hinter mir. Sachen, so sehe ich aus. Bin noch sehr, sehr dick und so. Ja, bin Einzelkämpfer, mache meine besten Sachen. Wir begleiten ein paar C212 Sachen. Ich hänge mit Bubo ab und ja, versucht einfach das Beste zu machen und so. Wir sehen uns spätestens dann im Erdgeschoss Wanderkomplex Schutzbereich. Wenn ich also die Möglichkeit habe, irgendwo euch ein paar Informationen zu geben, dann gebe ich euch die Informationen so, wie ich gerade kann. Aber ja, einmal im Monat oder was dieser Häuptling sagt, so, es heißt Monat, nee, bei mir heißt Lagerfeuer. Sobald ich im Hotelzimmer bin, aber so alle 30 Tage so öfters, aber die Information alle 30 Tage so. Ich bin später Rapper und versuche einfach, dass dieser Style aufrecht bleibt. So. Also wenn ihr mich seht oder so weiter, dann seht ihr so einen Hintergrund Bubo Sachen oder hört C212 Sachen. Ja.